Geschichte von der Hex Da ist ein Hexenhaus. Und steht Hanna den Hex an das Ganselsholz. Du Hanna von der Hex, hörst du sie lachen? Hi, hi, hi! Sie hört grohe Hohen an die Spatzenhut. Wie viel wird die Hex in der Kischel drum drum den Hals? Masi ist krank, sie hört den Hust an den Hals bei. Ah, ein Hex. Wille Molli lafel Hust-Syrup? Ich gestern sehr gesund.